Schönen guten Morgen, ihr Lieben. Ja, ich bin ja nach wie vor am Suchen, warum bei unserem Model S die Vorderachse klappert oder irgendwas klappert. Und ja, so langsam haben wir ja alles durchgetauscht. Wir haben jetzt hier oben den oberen Dreieckslenker getauscht gehabt. Ja, den oberen Dreieckslenker getauscht. Dann haben wir die Traggelenke ja schon vor einiger Zeit getauscht unten. Jetzt haben wir das Luftfahrwerk vorne getauscht. Das war auch tatsächlich auf einer Seite kaputt. Hat sich irgendwie verklemmt, ließ sich kaum noch bewegen. Aber es klappert immer noch. Und jetzt haben wir gesehen, die Koppelstangen. Eine hat Spiel. Deswegen tauschen wir die jetzt noch aus. Koppelstange oder Licht sitzt hier hinten drin. Und um da gut ranzukommen, habe ich einfach oben das obere Traggelenk gelöst. Jetzt können wir hier schön ran und haben auch die Spannung raus. Und jetzt lösen wir das mit dem Imbusschlüssel und einem 15er Schlüssel und setzen dann dort ein paar neue ein. Geht eigentlich recht schnell. Mal gucken, dass ihr hier wieder was seht. Ja. Geht eigentlich recht schnell. Ich mache vorher immer die Gewindeanfänge etwas sauber. Einfach aus dem Grund, dass ich beim Abschrauben nicht den Dreck mit drin habe. Das macht es nur unnötig schwer. Bisschen WD-40. 15er Schlüssel. Schwer. Erstmal leicht lösen. Ja. So. Einmal. Zweimal. Schlüssel rein. Genau. Den könnt ihr hier unten aufliegen lassen. Auf dem Spurstangenkopf. Ja, und was noch geklappert hat, ist mein Scheibenwischergestänge bzw. der Scheibenwischer an der Motorhaube. Zum einen war die Motorhaube an der Hinterseite zu tief und hat somit, das ist auch eine Krankheit gewesen oder ist eine. Aber der Grund, warum, also der Scheibenwischer hat an der Motorhaube geschliffen bzw. dann geklappert bei leichten Bodenwellen. Der Grund dafür ist aber eigentlich eine ausgeschlagene Buchse im Scheibenwischergestänge. Und das seht ihr dann in einem der nächsten Videos, weil ich habe geguckt, also das ganze Gestänge liegt so bei 400 Euro. Es gab wohl irgendeine Firma, die nur das Gestänge angeboten hat für 200 Euro, oder ich habe auch eins für 90 gefunden, nur nichts ist lieferbar. Das weiß ich halt nicht. Wäre das mal wieder lieferbar? 400 Euro mag ich aber auch nicht ausgeben. Das heißt, ich werde dort definitiv einen Reparaturversuch machen. Mein Vater hat ja eine Drehbank und eine Fräse. Wir werden einfach schauen, dass wir da eine Messingbuchse einbauen, also das neu einbuchsen, sodass das Gelenk vom Scheibenwischer kein Spiel mehr hat, weil das hat Spiel gekriegt und wackelt jetzt hin und her, und durch dieses Spiel, der Scheibenwischer drückt ja auf die Scheibe, drückt den Halter quasi leicht nach oben, und das führt dazu, dass das an der Motorhaube klappert. Also auch ein Punkt, wenn bei euch vorne irgendwas klappert, das fühlt sich an, als wäre es Camps vom Fahrwerk. Das liegt aber daran, dass der Scheibenwischergestänge und der Scheibenwischer mit dem Rahmen ja verschraubt sind. Und entsprechend, kleinen Moment, das neue Teil holen. Da haben wir hier Meile verbaut, oder verbauen wir jetzt. Das sind etwas größere Muttern jetzt drüber, das waren 15, jetzt sind die auf 17. Und jetzt schauen wir mal.
Na, fest. Jetzt. So, jetzt kriegt ihr das schön raus hier, vorsichtig, nicht mit Schwung oder so. Und jetzt sehen wir hier schon, das hier hat Spiel. Das können wir nicht. Ja, man kann jetzt auch merken, das reibt. Das hat sogar schon, ja, das hat eindeutig Spiel. Und das macht natürlich ein wunderbares Klackgeräusch. Jetzt gucken wir uns das an, dass wir das gleich wieder einbauen. Aber im Normalfall so rum muss es rein. Ja, genau. Also Einbaurichtung ist ja auch wichtig anscheinend. Ist leider nichts markiert. Aber so, seht ihr, ist es falsch. So ist es richtig. So muss es rein. Also das, was ich hier in der Hand habe, ist oben. Machen wir auch hier den Lagersitz etwas sauber. Was ich euch empfehlen kann, wenn ihr ein Luftfahrwerk habt, stellt es auf ganz hoch, dann habt ihr weniger Spannung hier auf dem ganzen Ding. So. Na, mag noch nicht. Na, dann nochmal raus. Ich muss erst hier oben rein. Jetzt sehen wir, dass wir es hier unten. So, jetzt sind wir drin. So, den Beschlüssel zum Gegenhalten. 17er Nuss. Vorher war es eine 15er. Nuss, auch schon blöd. Nuss geht natürlich nicht. Dann kann man nicht gegenhalten. Ganz klar. Der 17er Schlüssel liegt da hinten. Soll es auch anders sein. Man muss aber sagen, für 10 Jahre, ne? Für 10 Jahre Alter ist das alles noch sehr gut intakt. Fast kein Rost dran. Also die Qualität der eingebauten Teile ist nicht schlecht. Also da habe ich schon Autos gehabt. Da hast du hier angefangen zu flexen, weil du die Mutter nicht mehr aufgekriegt hast oder was weiß ich. Also von daher kann man jetzt nicht so wirklich meckern. Und 10 Jahre, 215.000 Kilometer ist ja jetzt auch nicht so schlecht. Vor allen Dingen nicht für so ein schweres Auto, was ja trotzdem relativ viel Last auf die einzelnen Bauteile gibt. So, erstmal nur leicht anziehen. Dasselbe jetzt hier unten drin. Die andere Seite habe ich vorhin schon gemacht. Ich habe ein bisschen gecheatet quasi, dass ich jetzt hier beim Film das einigermaßen schön hinbekomme. Ja, ist aber kein Hexenwerk. So, mühsam ernährt sich das Eichhörnchen, sage ich dir nur. Mir irgendwann mal wieder so einen Satz Ratschenschlüssel besorgen. Den ich hatte, der hat es inzwischen hinter sich. Funktionieren die Ratschen kaum noch.
wir es. Kleines Stück noch. Gut. So, ich meine in der Service Manual gelesen zu haben 60 Newtonmeter. Vom Lösen müsste es auch ziemlich gut hinkommen. 60. Gut, jetzt machen wir hier oben das nochmal sauber, weil da ist mir auch aufgefallen, schaut mal, hier dazwischen sammelt sich echt viel Dreck und Steinchen an und den mache ich jetzt mal raus, damit wir einfach dabei zuziehen. Dann nehme ich einfach hier ein Sägeblatt und mache das raus. Ja, dann den Lagersitz nochmal sauber. Genau. Weil das soll alles schön sauber gearbeitet sein. Jetzt machen wir hier nochmal mein geliebtes Liquid, ja, wie heißt das? Fluidfilm. Das ist ein Fett- und Korrosionsschutz gleichzeitig. So, jetzt drücken wir das hier wieder rein. Ja, das wird mitunter etwas sich wehren. Schraube wieder. Zack. Mutter dazu. Da haben wir jetzt 68 Newtonmeter. Gut, das soll schon gewesen sein. Machen wir gleich mal eine Probefahrt und gucken, ob das Klappern etwas weniger geworden ist. Mehr klappern wollen wir ja damit nicht. Dann nicht vergessen, die Sensorleitung, ABS-Sensorleitung wieder einhängen hier. So, na, mag's nicht. So. 170 oder 175 Newtonmeter.
So. Jetzt geht's auf die Probefahrt und dann sage ich euch, wie es war, ob es weg ist. Jo Freunde, was soll ich sagen? Ihr seht mich glücklich. Das Klappern an der Vorderachse ist endlich besiegt. Erstmal fährt wieder wunderschön ruhig. Ah, das ist eine Wohltat. Ich kann sowas nicht leiden, wenn da irgendwas, was schon Bodenwellen und ständig irgendwas klappert. Das macht mich wahnsinnig. Aber endlich geschafft. Also was haben wir jetzt alles gemacht? Nochmal kurz zusammenfassend. Die oberen Dreieckslenker haben geklappert, die haben wir getauscht. Die Koppelstangen haben wir getauscht jetzt. Die Motorhaube hat geklappert. Jetzt müssen wir noch den Scheibenwischer reparieren. Das wird nochmal ein separates Video. Was haben wir noch gemacht? Und das Luftfahrwerk vorne haben wir getauscht. Hinten hatten wir es schon mal getauscht. Habe ich schon mal ein Video zu gemacht. Ja, was soll ich sagen? Ich bin zufrieden, bin froh. Als kleiner Tipp noch, diese ganzen Newtonmeter-Zahlen, wie die Schrauben angezogen werden, die findet ihr bei Tesla unter, jetzt weiß ich aber nicht, Service, ich glaube service.tesla.com. Dort müsst ihr einen Account registrieren und da könnt ihr dann für $0 im Jahr, müsst ihr Visa-Karte hinterlegen, könnt ihr für $0 im Jahr die Service-Manuals aller Tesla-Modelle buchen. Absolut top, fürs Model 3 sogar in Deutsch, Model S ist alles noch in Englisch. Viele Videotutorials für die einzelnen Bauteile. Das heißt, das seht ihr wie ein Tesla-Mitarbeiter das Ding in Timeslip quasi tauscht. Es stehen alle Teile, die normalerweise getauscht werden müssen drin. Es stehen die Newtonmeterzahlen für jede einzelne Schraube drin. Wirklich eine geile Geschichte. Wenn ihr selber was dran machen wollt, bucht es euch. Einzigartig bei allen Herstellern, muss ich echt sagen, hammermäßig. Also das habe ich noch nirgendwo erlebt, sonst muss man sich das immer sonst woher besorgen, solche Service Manuals. Da kriegt das einfach kostenlos und ein Hammer ausgearbeitetes Manual. Wirklich, muss ich mal loben. Hilft mir sehr und so kann ich auch in Zukunft meine Teslas selber schrauben. In diesem Sinne, bleibt kreativ, bleibt dran und besucht meinen Kanal wieder. Und ich sage bis zum nächsten Mal. Ciao, ihr Lieben.